Der Diabohülster will ich sinnen, denn du bist doch ein solcher Gott wie du. Dir will ich meine Lieder bringen, ach gib mir deines Geistes Kraft dazu, dass ich es tu im Namen Jesu Christ, so wie es dir durch ihn gefällig ist. Zieh mich, o Vater, zu dem Sohne, damit dein Sohn mich wieder zieht zu dir. Dein Geist in meinem Herzen wohne und meine Sinne und Verstand regier, dass ich den Frieden Gottes schmeck und fühl und dir darauf im Herzen sing und spiel. Verleih mir Höchster solche Güte, so wird gewiss mein Singen recht getan. So klingt es schön in meinem Liede und ich bete dich in Geist und Wahrheit an. So hebt dein Geist mein Herz zu dir den Brot, dass ich dir Psalmen sing im Höhrenbrot. So tree, so du wohlfidé. Hier bin ich. So parte, so du wohlfilibe. So miejsce ist mein riesiges zu dir defundern. So viel hijos rollen. So millones sind, aber es mir völlig in meinem l intercept. So nicht Priverauch.